Halo, guten Morgen, Nanda. Guten Morgen, Frau. Kemarin udah beres ya di konsepnya? Ya, Sudah dihafalkan untuk yang presentasi? ya. Maaf ya, Eh, Frau, agak berisik. oh iya, kain problem. Yuk dicoba dulu untuk presentasi. Yang pertama ke Reda Mittel dulu ya, jadi Ya, satu-satu. baik, Frau. Guten Tag alle. Guten Tag. Guten Tag, Herren und Damen und Herren ya, Frau. Damen dulu. Ja, Damen und Herren. Guten Tag, Damen und Herren. Ich habe ein Thema, das heute zutage sehr aktuell diskutiert wird. Computer zu Hause verwenden. Zuerst möchte ich mehrere Möglichkeiten vorstellen. Danach werde ich kurz darstellen, wie die Situation in meinem Heimatland ist. Und anschließend möchte ich eigene Vorteile und Nachteile nennen und meine Meinung dazu sagen. Heutzutage fast alle, fast Oke, in ini fast, udah Reda Mittel ya? oh iya, Mm-mm. Baru mau masuk ke Einladung, wawasan iya, Einleitung ya? Einladung. Oke, nah sekarang jeda dulu, Mm-mm. dibaca untuk yang Einleitung saja, baru nanti kita lanjutkan ya. Oh iya, baik, Frau. Ya, boleh coba dibaca dulu sebentar. Heutzutage gibt es aus jedem Haus einen Computer und was auch immer. Nah, boleh dihafalkan sebentar dulu biar lancar. Halo, herzlich willkommen, Egi. Guten Morgen. Guten Morgen, Frau. Und hier gibt es schon Lintang auch. Guten Morgen, Lintang. Guten Morgen, Frau Nurul. Ya, sekarang berlatih untuk presentasi ya. Tapi belum dinilai karena nanti penilaiannya dengan partnernya. Ini kebetulan partnernya belum ada semua ya. Jadi Lintang dengan Dana nanti yang pertama kita presentasi dulu baru ke debat ya. Sekarang Nanda dulu. Coba Nanda kita langsung ke wawasan. Heutzutage. Heutzutage gibt es in fast jedem Haus einen Computer und fast alle jugendliche Generationen können Computer benutzen. While der Computer jetzt in Arbeitsplatz wichtig ist und eine größere Rolle hat. Ini baru mau masuk ke moglich kaitan ya. Iya, betul. Coba sekarang kannst du bitte wiederholen dari Redemitelnya sampai ke Anleitung barusan. Baik. Guten Tag, Damen und Herren. Ich habe ein Thema, das heutzutage sehr aktuell diskutiert wird. Zuerst möchte ich mehrere Möglichkeiten vorstellen. Danach werde ich kurz darstellen, wie die Situation in meinem Heimatland ist. Und anschließend möchte ich eigene Vorteile und Nachteile von diesem Thema nennen und meine Meinung da sagen.
Heutzutage gibt es in fast jedem Haus Computer und fast alle jugendlichen Generation können Computer benutzen. While der Computer in Arbeitsplatz wichtig ist und eine größere Rolle hat. Oke, good. Sekarang boleh dihafalkan sebentar untuk yang alternatif atau mau pilih kaitan ya. Karena kebetulan bareng dengan yang kedua ya. Jadi penjelasan yang lebih rincinya itu sekalian ya Nanda ya. Nah, boleh dihafalkan sebentar. Silahkan. Unyet, siapa yang mau selanjutnya Lintang atau Egi kita ke Redemital dulu. Lintang, bis du schon bereit? Gak harus semua, tapi Redemital dulu, kata-kata pengantar dan struktur apa yang akan dipresentasikan gitu aja. Oke, Frau. Mau nih. Siap, Lintang? Mau nih. Noh nih, oke. Kalau konsepnya sudah? Sebentar, Frau. Belum semua? Sebentar. Oke, boleh belum. diselesaikan dulu ya. Ya. Oke, good Egi. Sekarang kita Redemital dulu ya. Jadi kata-kata pengantar dengan struktur presentasi akan kita persembahkan itu bagaimana urutannya ya, boleh dengan komentar juga. Untuk yang kata-kata misalkan yang wawasan, kata-kata pembuka itu jangan dulu, hanya redemital aja ya. Oke, silahkan Egi. Ja, Guten Morgen zusammen. Heute möchte ich über das Thema Weiterbildung sprechen. In Deutschland ist das ein sehr wichtiges Thema. Wir wissen, ist das Studium hier kostenlos. Das ist größer Tiger, Chance, deshalb entscheiden sich so viele junge Menschen nach ihrer Ausbildung nicht direkt für den Beruf, sondern für ein Bachelor oder Masterstudium. Ich persönlich finde das System ist super und möchte euch gerne von meinem pelayanan erzählen. Oke, Istason Verti sudah sampai ke penutup? Belum, aku baru pengantar. Oh, baru Yang pengantar ya. Iya, Tadi yang mau for kaitan trialnya sama belum ya? mau kaitan sama penutupnya aku masih belum terlalu hafal. Oke, berarti sekarang coba dibaca yang mau kaitan atau alternatifnya dulu ya. Saya kasih waktu sebentar, nanti kita tes lagi ya. Ya, Frau. Oke, good. Lintang, Redemital saja bisa? Misalkan kata-kata pengantar, halo, Guten Morgen, heute möchte ich ein Thema präsentieren, das Thema ist, gitu ya. Oh ya, Frau. Morgen Oke, zusammen. boleh dicoba dulu Redemital saja. Ja. Guten Morgen zusammen. Heute möchte ich über das Thema Methoden Deutsch lernen. Nomor 1 ya, Frau ya. Präsentieren. Ich habe dieses Thema gewählt,
Weil ich denke, dass Deutschlernen sehr wichtig ist. Deshalb müssen wir einige bessere Methoden. Zuerst möchte ich einige Möglichkeiten verteilen. Danach werde ich einige Vorurteile nennen und meine Meinung deshalb ya. Oh, berarti? Ya, Frau, belum hafal Nah, sekarang soalnya. dilanjutkan coba. Kalau untuk yang kata-kata pembuka sudah? Mau Sudah di konsep? dikait. Oh, sudah. Oke, dihafalkan dulu baru nanti kalau sudah dites dilanjutkan yang belumnya ya. Oke, sekarang dibaca-baca dulu sebentar. Nanda, bisa kita lanjutkan tadi ke Möglichkeiten sekalian dengan yang genauer sprechen. Ya, bitte schön. Ini yang Möglichkeiten ya, Frau. Ein Computer hat viele Funktionen. Wir können ein Computer für Homeoffice benutzen. Und while so dass wir können im Haus arbeiten und für Studieren brauchen Computer für Aufgaben und Recherchen. Außerdem wir können auch Computer für Unterhalten, zum Beispiel Film zu schauen und Game zu spielen. Ich benutze auf Computer für Homeoffice. Lagi. Nah, die Frau. Lupa habis itu. Boleh diulang tapi diperhatikan yang gramatik sodas itu pionernya disimpan di belakang. Oh iya, Kemudian trotzdem langsung ke Kyunen ya. Jadi yang tadi kan setelah sodas langsung ke Kyunen ya. Oh iya. Sodas wir Kyunen. Nah, Kyunennya coba sekarang disimpan di akhir ya. Boleh baca dulu sebentar. Oke, Frau. Oke, silakan Mbak. Eine Computer hat viel Funktionen. Ein Computer ist wichtig für Homeoffice, so dass wir Arbeit, so dass wir im Haus arbeiten können. Zu Hause kalau di rumah. Zu Oh, Hause. zu Hause. So dass wir zu Hause arbeiten können. Dana für Studenten benutze ein Computer zu für Aufgaben und Recherchen. Und wir können auch ein Computer für Unterhalten, zum Beispiel Film zu schauen und Game zu spielen. Ich benutze einen Computer auch für Homeoffice, while zu Hause wir einfacher und effektiver arbeiten können.
Also in meinem Freizeit benutze ich Computer für Netflix schauen und YouTube schauen. Netflix und YouTube schauen. Oke, good. Ini sudah ke Moglich Kaitan dan ke Nauersprechen ya. Iya. Sebelum kita ke Vorteile dan Nachteile, boleh dilatih dulu sendiri dari Redemittel sampai yang Moglich Kaitan ya. Oh, iya. Oke. Yang tadi bisa diganti nggak? Misalkan Iya. penggunaan dari komputer itu untuk hiburan, contohnya Netflix Sauen, itu bukan für Unterhalten tapi für die Unterhaltung. Pure D. Kalau penggunaannya untuk benda itu menggunakan für, tapi kalau kata kerja itu cu. Misalkan untuk bicara jadi cum sprechen. Tapi kalau untuk hiburan di Unterhaltung berarti pakai für. Für die Unterhaltung. Jadi Oke. und in meiner Freizeit benutze ich Computer für die Unterhaltung. Ya, genau. Für die. Boleh dibaca lagi dari awal, dari Redemittel sampai Moglich Kaitan ya. Ja, baiklah. Oke, good. Und Ripo, Revan, guten Morgen, kannst ihr bitte die Kamera anmachen? Wir oben die Präsentation. Oke. Kemarin sudah dikonsep baik Revan ataupun Ripo ya. Temanya sudah dapat masing-masing. Saya minta untuk Redemittel dulu, boleh dibaca sekarang. Jadi kita bertahap sama dengan yang hafalan kemarin debat ya. Tapi saya Siapa dulu yang baru mau? nyampe ini, Frau. Baru nyampe apa? Belum nyampe apa namanya itu? Isinya, Frau. Masih baru nyampe pengalaman, nggak apa-apa, Frau. Yang sekarang di tesnya itu memang untuk yang Redemittel dulu. Nah, Redemittel itu yang kata-kata pengantar. Halo, selamat pagi. Sekarang saya mau presentasikan tema ini. Kemudian pertama-tama saya menyebutkan alternatifnya apa. Kemudian dijelaskan lebih rinci. Dan kemudian nanti keuntungan kerugiannya dan penutup gitu. Jadi sekitaran tentang kata-kata pembuka dulu gitu. Ya, Oke, Frau. silakan dihafalkan dulu. Bentar saya ambil baju dulu. Halo Dana. Ya, halo Frau. Selamat Oke, guten Tag. Guten Morgen. ya, Malam. udah di konsep yang presentasi ya. Kita bertahap untuk menghafalkannya. Yang pertama Redemittel dulu, boleh dibaca-baca sendiri. Nanti kalau sudah siap, boleh kita tes yang Redemittel dulu. Egi, kannst du bitte weitermachen? Yang tadi baru pembukaan, sekarang berarti ke alternatif. Oke. Lanjut ya, Frau. Was mich betrifft, eine Erfahrung sammeln, Masterstudium hier in Deutschland cuman zusammenfassen lässt sich sagen, das lebenslanges Lernen in der heutigen Zeit unerlässlich ist. Das war mein Vortrag. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Gitu aja Kak, Prof. Oke, Ferti ya. Tadi dari Redemittel sudah sampai pembukaan. Sekarang coba dibaca lagi, diulang dari Redemittel. Nanti kita tesnya semua, berarti ya. Sampai yang barusan, sampai terakhir kan? Penutupan. Udah beres ya? Ya, Frau. Berarti hanya dibagi 2 ya penghafalannya.
Nanti Egi baca-baca lagi untuk keseluruhan ya. Oke, silakan baca lagi. Ripo, is to sound right? Hanya Redemittel saja? Oke, Bob. Baik, baik, baik. Gaskan. Eh, Hallo alle, guten Morgen. Heute möchte ich über das Thema Freunde kennenlernen sprechen. Äh, ein Thema, das heutzutage eine große Rolle spielt. Meiner Meinung nach sind Freundschaften sehr wichtig, da sie unser Leben schöner und interessanter machen. Ich selbst, habe viele viele Erfahrungen damit, neue Freunde kennenzulernen. Äh, ich habe äh, seit meiner, seit, schon seit meiner Kindheit habe ich viele Freunde. Ich habe sie entweder in der Schule oder beim Badminton-Training kennengelernt. Udah Nah, kali. ini baru Redemittel ya, kata-kata pembuka ya. Ya, Oke, sekarang coba dibaca lagi untuk yang Möglichkeiten. Yang poin pertama ya, jangan dulu ke yang Genauer sprechen. Nanti baru dites lagi ya, jadi bertahap. Boleh baca lagi atau dihafalkan sebentar. Dana, sudah siap hanya Redemittel saja? Kalau Redemittel sebenarnya ini hanya kata-kata pengantar. Halo, selamat pagi seperti itu ya. Hari ini saya mau mempersembahkan tema apa gitu. Jadi belum ke pembukaan. Oke, silakan Dana. Guten Morgen zusammen. Heute möchte ich über das Thema Freundschaften pflegen sprechen. Freundschaften spielen eine sehr wichtige Rolle in unserem Leben, weil sie uns emotional unterstützen, Sicherheit geben und unser Wohlbefinden stecken. Trotzdem werden Freundschaften im Alltag oft mm, vernachlässigt, zum Beispiel wegen Arbeit oder Zeitmangel. Ini pembukaan ya. Iya, baru enak hitung doang kan? Lanjutkan ke alternatif, dihafalkan. Nanti saya tes yang alternatifnya baru diawali dari Redemittel ya. Kita bertahap aja. Oke, silahkan dibaca-baca lagi sendiri. Kemudian Nanda, sudah siapkah dari Redemittel sampai Möglichkeiten saja dulu? Oke, silahkan dicoba. Guten Tag, Damen und Herren. Ich habe ein Thema, das heutzutage sehr aktuell diskutiert wird. Komputer zu Hause verwenden. Zuerst möchte ich mehrere Möglichkeiten vorstellen. Danach werde ich kurz darstellen, wie die Situation in meinem Heimatland ist. Und anschließend möchte ich eigene Vorteile und Nachteile von diesem Thema nennen und meine Meinung das sagen. Heutzutage gibt es fast jedem Haus einen Computer und fast alle jugendliche Generation können einen Computer benutzen. Weil der Computer
Äh, Im Arbeitsplatz wichtig ist und eine größere Rolle hat. So, ein Computer hat viele Funktionen. Das ist wichtig für Homeoffice, oh, while wir zu Hause benutzen können. Und für die Studierenden brauchen ein Computer für Studieren und für Recherchen. Dan außerdem können wir ein Computer unterhalten. Unterhalten. Di Unterhalt. Unterhalten. Zum Beispiel Film gesehen, Film schauen und Game zu spielen. Ich benutze auf Computer für Homeoffice. Ich finde das im Haus effektiv und aktiv arbeiten können. Außerdem in meiner Freizeit benutze ich Computer für die Unterhaltung, zum Beispiel äh, Netflix und YouTube schauen. Good. Nah, ini sudah sampai ke nomor 2 kan ya, untuk yang nomor cuai, genauer sprekennya. Tinggal satu lagi Nanda, sekalian dengan penutupnya, Vorteile dan Nachteile dari tadi yang komputer zu Hause verwendet ya. Oke, silahkan dibaca lagi. Nanti di tesnya yang Vorteile dan Nachteile dulu ya. Ya. Oke, silahkan. Lintang, coba Lintang dulu. Kita maju ke pembukaan. Leitung ya, Frau, yang Guten Morgen dulu ya. Bisa dikencangkan suaranya? Apa namanya? Einleitung. Diulangi yang Einleitung Guten Morgen. Ya, itu yang Oh, ada ya. ngetem. Sekarang yang langsung ke wawasan tentang temanya. Gitu. Jadi kalau Belum misalkan... hafal, Frau. Oh, belum? Oke. Baru hafalnya baru yang Radiomito awal, Frau. Oh, yang tadi? Iya. Dihafalkan lagi hanya yang kata-kata tema saja ya. Wawasan tentang tema aja dulu ya. Oke, silakan Iya. dibaca. Ya, Frau. Dana, tadi sudah sampai ke pembukaan ya. Coba sekarang dilanjutkan ke alternatif dulu. Alternatif yang nomor 1 saja. Aku kan enggak. Ya, langsung melanjutkan yang tadi. Aku. Di dalam Möglichkeiten Freundschaften zu pflegen dan juga gehören regelmäßiger Kontak Ubernachrichten oder Anruf gemeinsam Zeit durch persönlich treffen oder Freizeitaktivität so Sole
gegenseitig, gegenseitige Unterstützung in schwierigen Situationen. Außerdem sind Ehrlichkeit und Vertrauen Ground, grundlegend, grundlegende Elemente jeder Freundschaft. Eine Möglichkeit, die ich genauer erklären möchte, ist der regelmäßige Kontakt, auch wenn man wenig Zeit hat oder weit voneinander entfernt, entfernt lebt, kann man durch Kurse Nachrichten, nach, Nachrichten, Nachrichten oder Telefonate zeigen, dass man aneinander denkt. Dadurch bleibt die Freundschaft leben und stabil. Oke, ini sudah sampai poin menjelaskan tentang alternatif ya. Berarti tinggal Fortile dan Nachteile kan? Nachteile. Oke, silahkan dilanjutkan, dihafalkan. Tapi sebelumnya bisa nggak dari Redemittel ke yang tadi terakhir alternatif? Atau mau dibaca dulu? Dari Redemittel pembukaan, kemudian Möglichkeit. Silahkan kalau mau dibaca dulu. Nanti sebelum ke Fortile berarti ke Redemittel sampai Möglichkeiten ya. Berarti dari Enlightenment langsung ke itu Möglichkeitnya. Jadi kan tadi bertahap ya. Potong. Redemittel dulu, kemudian Möglichkeiten. Nah, sekarang dari Redemittel langsung ke Möglichkeiten. Baru lanjut menghafalkan Fortile. Egi dulu. Egi sudah siap keseluruhannya? Dari Redemittel sampai penutup? Sebentar, Pro, 5 menit lagi, Pro. Oke. Nanti kalau misalkan Egi sudah siap, Ripo sudah siap, berarti kandidat pertama grupnya yang Ripo dan Egi ya. Oke, Ripo, Bitteschön, tadi pembukaan, sekarang langsung Möglichkeiten atau alternatif dulu. Langsung semuanya atau pembukaan alternatif saja langsung, Bro? Alternatif saja. Apa depannya? Ya. Oke. Es gibt heutzutage ulang, Bang. Oke. Es gibt heutzutage zahlreiche Möglichkeiten, neue Freunde kennenzulernen. Einerseits kann man in der Schule, an der Universität oder am Arbeitsplatz finden. Andererseits bieten soziale Netzwerke eine gute Gelegenheit, mit neuen Menschen in Kontakt zu kommen. Darüber hinaus kann man in seine Hobbys oder Clubferien oder apa tadi? Oder Sportferien oder Sportferien neue Kontakte knüpfen. Itu alternatif. Sekarang dibaca lagi dari pembukaan Redemittel sampai yang barusan ya. Jangan dulu lanjut ke Fortile. Boleh dibaca dulu. Mau langsung, Ripo? Bisa? Coba ulang. Bitteschön. Guten Morgen alle. Heute möchte ich über das Thema Freunde kennenlernen sprechen. Ein Thema, das heutzutage
das heutzutage eine große Rolle spielt. Äh, eine große Rolle spielt da in apa tuh namanya? Udah lupa apa enggak ya, Prof? Udah lupa lagi jadinya. Apa Boleh dibaca lagi dari Redemitel sampai yang barusan aja alternatif ya. Und dann Revan, bist du schon hier? Kannst du bitte nur Redemitel sprechen? Hanya kata-kata pembuka aja ya, jangan dulu ke pembukaan yang misalkan wawasan tentang tema penjabarannya. Hanya apa sih, Pak? Tapi paling nyampe setengahnya pembukaan, Bro, yang masih wawasan. Wawasan. belum belum ke wawasan. Kalau Redemitel hanya pengantar. Hari ini saya mau menyampaikan tema apa gitu Oh, ya. gitu doang. Oh, itu Gitu doang kalau Redemitel. Coba silahkan Revan. Guten Morgen alle. Ich habe ein Thema, das heute sehr aktuell diskutiert wird. Sprachen lernen. Zuerst möchte ich mehrere Möglichkeiten vorstellen. Danach werde ich Kurs erklären. Terus, habis itu saya kayak wawasan dah, Bro. Habis itu udah Oh, wawasan. komentarnya nggak ada. Misalkan ada tema pindah share interesan kayak Oh, gitu. nggak ada, nggak ada. Oh, nggak ada, berarti langsung ke wawasan. Nah, boleh dibaca dulu sekarang. Redemitel hanya seperti itu aja ya. Boleh dibaca hanya yang pembukaan. Kemudian sekarang dana. Dana dari Redemitel ke Mowgli Kaitan. Sebentar, Pak. Guten Tag. Guten Tag zusammen. Heute möchte ich über das Thema Freundschaften pflegen sprechen. Freundschaften spielen eine sehr wichtige Rolle in unserem Leben, weil sie uns emotionale Unterstützung, Sicherheit geben und unser Wohlbefinden stärken. Trotzdem werden Freundschaften im Alltag oft vernachlässigt, zum Beispiel wegen Arbeit oder Zeitmangel. Es gibt mehrere Möglichkeiten, Freundschaften zu pflegen. Dazu gehören regelmäßiger Kontakt über Nachrichten oder Anrufe, gemeinsam Zeit durch persönliche Treffen oder Freizeitaktivität sowie gegen, gegens, gegensel, gegenseitige Unterstützung in schwierigen Situationen. Außerdem sind Ehrlichkeit und Vertrauen grundlegende Elemente jeder Freundschaft. Eine Möglichkeit, die ich genauer erklären möchte, ist der regelmäßige Kontakt, auch wenn man wenig Zeit hat oder weit voneinander entfernt lebt. Kann man durch kurze Nachrichten oder Telefone zeigen, dass man aneinander denkt. Dadurch bleibt die Freundschaft lebendig und stabil. Boleh sekarang lanjutkan ke Portaile, tapi nanti di tesnya Portaile dulu ya. Jangan dulu dari Redemitel, biar lancar. Oke, silakan dibaca dulu yang terakhir sampai penutupan. Good, Nanda.
Bisa diulang dari Rede Mittel sampai ke yang Möglichkeiten tadi. Tentang alle, ich habe ein Thema, das heute die Tage sehr aktuell diskutiert wird. Computer zu Hause verwenden. Zuerst machte ich mehrere Möglichkeiten vorstellen. Danach werde ich kurz erzählen, wie die Situation in meinem Heimatland ist. Anschließend möchte ich eigene Vorteile und Nachteile nennen und meine Meinung sagen. Heutzutage gibt es fast jedem Haus einen Computer und fast alle jugendliche Generation können Computer benutzen. Weil die Computer wichtig ist und eine große Rolle hat. Ein Computer hat viele Funktionen. Das ist wichtig für zu Hause arbeiten und auch brauchen Studenten ein Computer für Aufgaben und Recherchen. Außerdem können wir ein Computer für die Unterhaltung, zum Beispiel Film zu schauen und Game zu spielen. Ich benutze oft ein Computer für Work Office. Ich finde, dass ich effektiver zu Hause arbeiten. In meinem Freizeit benutze ich ein Computer für die Unterhaltung, zum Beispiel YouTube und Netflix. Gitu. Computer zu Hause hat Vorteile. Wir können wir können Zeit für Arbeiten zu Hause sparen und wir können zu Hause lernen. Aber Computer zu Hause hat auch Nachteil. Wir können wir bewegen zu wenig und unsere Augen können schnell müde. Unsere Auge Ja. können sehr müde sein. Können schnell müde sein. Und wir sitzen zu lange. Das war alles. Unsere Gesundheit gitu aja. Ja. Mau nggak? Das ist gut für unsere Gesundheit. Das ist apa, Frau? Itu nggak baik buat kesehatan. Jadi Das ist zu lange am Computer arbeiten zu lange. Ja. ist nicht gut für die Gesundheit. Nicht gut für Gesundheit. Nah, baru ke penutupan ya. Ya. Penutupannya bagus enaknya gimana, Bro? Kayak das war alles aja atau Das war alles von mir. Atau ich habe schon alles das Thema gesprochen. Ich bedanke mich bei Ihnen für die. Okay, good.
Nanda, das ist schon fertig. Tinggal menunggu Revan. Wir warten auf Revan ya. Ya, Nanti mungkin apakah kelompok Egi dulu atau Nanda dulu. Udah lancar. Kemudian boleh sekarang disiapkan untuk nanti berdua berpartner dengan Revan, baik yang presentasi dulu ataupun nanti disiapkan pertanyaan untuk Revan, walaupun belum mendengarkan tapi setidaknya ada gambaran kira-kira nanti pertanyaannya apa ya. Oke, good. Dan bisa dipilih dari sekarang tema untuk nanti ujian hari Minggu depan. Jadi nanti hari Sabtu kita tes dulu. Jadi untuk diperlancar ya. Jadi di konsepnya boleh dari sekarang. Yang presentasi dilihat lagi tema di grup Nanda. Jadi yang nomor berapa saja kemarin yang sudah tidak bisa dipilih, termasuk yang tema barusan yang Zuhause, komputer verwenden itu nggak usah dipilih lagi ya. Frau, saya mau tes, Frau. Oke, udah siap, Tripo? Udah. Berarti sekarang dari Redemitel ya, Ya. sampai alternatif aja dulu. Guten Tag, alle heute Morgen, guten Morgen, alle heute Morgen ich über das Thema Freunde kennenlernen sprechen. Ein Thema, das eine große Rolle spielt. Meiner Meinung nach sind Freundschaften sehr wichtig, da sie unser Leben schöner und interessanter machen. Ich selbst habe viele Erfahrungen damit, neue Freunde kennenzulernen. Seit schon seit meiner Kindheit habe ich viele Freunde. Ich habe sie entweder in der Schule oder beim Badminton-Training kennengelernt. Es gibt heutzutage zahlreiche Möglichkeiten, neue Freunde kennenzulernen. Einerseits kann man in der Schule oder an der Universität oder am Arbeitsplatz finden. Andererseits bieten soziale Netzwerke eine gute Gelegenheit, mit neuen Menschen in Kontakte finden, ja. Darüber hinaus kann man auch durch Hobbys oder Sportferien neuen Kontakte knüpfen. Ya, sekarang coba dilanjutkan menghafalkannya dari Portaile dan Nachteile dan penutupnya. Nanti tesnya yang itu aja dulu, baru dibaca lagi untuk dari awal. Evan, pembukaan udah siap? Yang wawasan temanya? Gak apa-apa, harus dari Redemitel, yang penting poin dari wawasannya aja. Wawasan, paling udah sampai wawasan sih, Pak. Guten Tag alle, zuerst möchte ich ich habe ein Thema, das heute sehr aktuell diskutiert wird. Sprachen lernen. Zuerst möchte ich mehrere Möglichkeiten vorstellen. Danach werde ich kurz erklären. Sprachen sind wichtig, weil die Welt immer mehr miteinander verbunden ist. Außerdem hilft uns
Lupa Frau ya Frau. Belum hafal. Sprache, mention of. Ulang Frau, ulang Frau. Ya, diulang. Mention of. Berarti dari kata sprachen, sin, wichtig, kan? Oh, Itu kan? Nah, ya. dari situ aja. Nggak Sprachen, usah kita. Sprachen sind wichtig. Sprachen sind wichtig, weil die Welt immer mehr miteinander verbunden ist. Äh, Außerdem hilft uns die Sprache, Menschen aus anderen Ländern zu verstehen. Deswegen, äh, deswegen haben wir, äh, haben wir seit Kindheit andere Sprache gelernt. Zum Beispiel Englisch, Sundanis, und so weiter. Nah, nanti kalau berat dihafalkan, yang kata-kata pembuka tadi boleh dipersingkat aja ya. Ya, Oke, lanjutkan dibaca, hafalkan lagi yang kelanjutannya Möglichkeiten saja dulu ya. Iya. Oh, Kita bertahap. Good. Sekarang coba kita ke Egi. Egi dari awal sudah bisa sampai penutupan. Ya, boleh, Frau. Dari awal ya, Frau? Dari Radamital. Oke. Guten Tag zusammen. Heute möchte ich über das Thema Weiterbildung sprechen. In Deutschland ist das ein sehr wichtiges Thema. We will wissen, ist das Studium hier kostenlos. Das ist großartige Chance. Deshalb entscheiden sich so viele junge Menschen nach ihrer Ausbildung nicht direkt für den Beruf, sondern für ein Bachelor oder ich persönlich finde, das System ist super und möchte euch gerne von meinen Zukunftsplanen erzählen. Was mich betrifft, habe ich einen Plan nach meiner Ausbildung. Möchte ich zuerst Berufserfahrung sammeln. Danach plane ich ein Masterstudium hier in Deutschland zu machen. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass das lebenslanges Lernen in der heutigen Zeit unerlässlich ist. Das war mein Vortrag. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Oke, schön Egi. Coba boleh disilakan sekarang dicatat pertanyaan dari saya. Yang tadi Nanda belum juga ya. Oke, sekarang pertanyaan untuk Egi dulu. Welche Herausforderung können die Studierende direkt nach der Ausbildung die Weiterbildung machen? Oke. Atau
bekommen aja, pakai bekommen. Die Weiterbildung bekommen ya, Frau. Bekommen. Oke, silahkan dikonsep dulu jawabannya sambil dipilih tema untuk ujian tanggal 15 ya. Oke, Nanda? Oke, boleh ditulis untuk pertanyaan yang tadi. Ya, Prof. Was für ein Problem? Was für Was für ein Problem ein Problem, ya. kannst du Kannst du beim Homeoffice Mhm. finden? Ya. Nah, coba dikonsep dulu jawabannya. Sudah dipilih untuk tema nanti? Iya, Boleh diketik di grup? baik, Prof. Oke, silakan. Diisi nomor 1 misalkan Nanda, temanya apa? Nanti boleh berikut Egi kalau sudah dipilih diketik juga ya, dimasukkan di grup. Oke, Frau. Oke, good. Bermakan waiter. Lintang, coba pembukaan dulu. Tadi Redemitel sudah kan ya? Ya, guten Morgen zusammen. Heute möchte ich über das Thema Deutsch lernen, Methoden präsentieren. Ich habe dieses Thema gewählt, weil ich denke, dass Deutsch lernen sehr wichtig ist. Deshalb müssen wir einige Möglichkeiten wählen. Terus, ja, zuerst möchte ich einige Methoden, Möglichkeiten sprechen. Danach möchte ich einige Vorteile und Nachteile nennen, um meine Meinung dazu. Hier Itu gibt Redemitel es, ya? ja, Lanjut ke hier, wawasan. hier gibt es, hier gibt es einige Möglichkeiten der Methoden zum Deutsch lernen. Erstens können wir selbstständiges Deutsch lernen machen, zum Beispiel mit der Duolingo App auf YouTube und kostenlose Website. Und zweitens können wir an einem Deutschkurs teilnehmen. Ini udah semua alternatif atau belum? Jadi langsung alternatifnya nomor 2-nya ya? Dijelaskan dengan rincinya ya? Ya, Nah, cukup sampai situ dulu biar nggak terlalu panjang. Sekarang lanjutkan. Apakah itu masih lama ke penutupan? Ke Vorteile dan Nachteile? Ya, lumayan.
Lumayan, berarti dibereskan aja dulu yang Möglichkeiten barusan. Lanjutkan aja dulu ya. Jangan dulu dihafalkan yang poin, Vorteile, dan Nachteile. Oke, silahkan dibaca-baca dulu. Dana, sekarang berarti poin terakhir Vorteile, Nachteile saja dulu. Nakal aja ya, Frau. Ya. Eine große Vorteil gepflegter Freundschaften ist, dass man sich nicht allein fühlt. Freunde können zuhören, motivieren und emotionale Unterstützung geben. Außerdem tragen gute Freundschaften zu einer besseren psychischen Gesundheit und einer höheren Lebensqualität bei. Kalau psikik, psikik sih, dia baca gimana, Frau? Psikis. Psychischen, Psikis. psychische Gesundheit und einer höheren Lebensqualität bei. Trotz vieler Vorteile gibt es auch einige Nachteile. Freundschaften zu pflegen erfordert Zeit und Energie, was im stressigen Alltag schwierig sein kann. Außerdem können Missverständnis oder Enttäuschungen entstehen, wenn Erwartungen nicht klar kommuniziert werden. Langsung ditutup aja ya. Udah beres Vorteile-Nachteilenya? Langsung zusammen berarti. Schluss. Schlussnya. Das war alles von mir. Ich habe schon das Thema gut Das ist alles von mir. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Oke, berarti sudah beres. Tinggal nunggu Lintang untuk menghafalkan semuanya. Yang Dana nanti dari awal demi sampai yang Schluss tadi ya. Boleh dilatihkan lagi. Oke, report tadi sekarang berarti Vorteile dan Nachteile ya? Bukan, Frau. Apa namanya yang lebih detail ke satu. Oh iya, nomor 2 ya. Tapi yang Vorteil Nachteilnya saya belum hafal, Frau. Baru yang ke detailnya aja. Iya, nggak apa-apa. Yang Genauer Sprechen-nya aja, detailnya aja. Genauer Sprechen, namanya Genauer Sprechen, ya. Berarti itu dulu saya, Frau. Oke. Im Folgenden möchte ich näher auf soziale Medien eingehen. Lupa lagi, Bang. Oke, ulang ya, Frau. Im Folgenden möchte ich näher auf Social Medien, aduh apa sih anjayin, oh iya, oke. Ulang, Frau. Im Folgenden möchte ich näher auf Social Medien eingehen. Heutzutage spielen Plattformen wie Instagram oder Facebook eine wichtige
eine wichtige Rolle im Alltag viele Menschen. Durch diese Plattformen kann man einfach oder schnell mit anderen kennenzulernen. Äh, kennenzulernen mit anderen. Aduh, lupa lagi. Oh iya. Außerdem hat man Möglichkeit, Menschen aus verschiedenen Ländern kennenzulernen. Paling itu sih kalau itu doang. Udah, Kak. Dah. Oke, sekarang dilanjutkan untuk Vorteile dan Nachteile, tapi ditesnya dari yang nomor 2 ya, genauer sprechen biar lebih lancar ya. Oh, Langsung dibaca. Oke, silakan. Revan, und wie ist bei dir? Sekarang berarti yang Möglichkeiten, ist das richtig? Tadi baru pembukaan kan ya? iya, sama wawasan. Sekarang Mm-mm. udah apa ini namanya ya? Oh, Zitago. Dari awal, Frau. Apa gimana, Frau? Hanya yang alternatif aja. Apa? Hanya yang alternatif aja. Langsung ke Möglichkeiten. Heutzutage, heutzutage lernen viele Menschen Fremdsprache, besondere Englisch. Viele junge Menschen lernen Sprache in der Schule, im Internet, im Film oder in der Umgebung. Zum Beispiel lerne ich Englisch im Film. Zuerst verwende ich indonesische Untertitel, später wechsle ich zu English Untertitel. Baru abis ini saya ini Prof, portal. Oh, itu sudah ke yang Möglichkeiten. Iya, Kalau yang genauer sprechen-nya? saya nggak ada genauer sectionnya Prof. Itu sudah penjelasan sedikit ya? Iya, abis itu saya baru ke portal, abis itu Nahta, abis itu zaman Fasum. Makanya saya udah apal nyampe pembukaan sampai ini English Untertitel. Oke, sekarang berarti langsung aja dihafalkan yang Vorteile dan Nachteile ya. Tapi Iya, sebelumnya bisa diulang dari Redemital sampai yang barusan? boleh. Alternatif? Yuk, coba sekarang. Guten Tag, alle. Ich habe ein Thema, das heute sehr aktuell diskutiert wird. Sprachen lernen. Zuerst möchte ich mehrere Möglichkeiten vorstellen. Danach werde ich Kurs erklären. Sprache sind wichtig, weil die Welt immer mehr miteinander verbunden ist. Außerdem hilft uns die Sprache Menschen aus anderen Ländern zu verstehen. Deswegen haben wir seit Kindheit andere Sprache gelernt. Zum Beispiel Englisch, Sundanese und so weiter. Heutzutage lernen viele Menschen andere Fremdsprache, besondere Englisch. Viele junge Leute lernen Sprache im Internet, im Film, im, in der Schule und in der Umgebung. Zum Beispiel lerne ich Englisch im Film. Zuerst verwende ich
Oh, zuerst verwende ich indonesische Untertitel, später wechsle ich zu Englischen Untertiteln. Oke, sekarang coba dilanjutkan, dihafalkan yang terakhir Vorteil dan Nachteiles. Berikut Zusammenfassen itu nggak panjang kan ya? Enggak. Oke, silahkan. Good. Dan Nanda sudah dijawab pertanyaannya? Ya, Kak. Oke, dulu. Hmm. Masalah apa yang didapatkan ketika home office? Was für ein Problem kannst du beim Homeoffice finden, ja, Frau? Ich finde, when wir Homeoffice haben, wir brauchen Arbeiten aja. Oh, When we're office arbeiten. when wir arbeiten zu Hause. Gimana itu, Kak? Kan home office udah zu Hause, berarti when we're home Oh, office arbeiten. when wir Homeoffice haben, wir brauchen mehr Konzentration und wir können länger arbeiten, weil wir nicht wissen, wann wir stoppen sollen. Die Frage is problem. Masalahnya. Problemnya? Jadi bukan keuntungan. Kalau itu kan profit ya. Jadi bisa No. lebih Jadi konsentrasi. nih butuh banyak Oh, konsentrasi. Wir berarti brauchen mehr Konzentration. membutuhkan konsentrasi itu masalahnya. Mm-mm. Brauchen wir mehr Konzentration. Gitu Iya. ya. Iya. Oke. Kemudian Kemudian unsur wir arbeiten Zeit-nya lebih lama. Länger. oh, die Arbeitszeit is länger gitu. Mm-mm, mm-mm. Kayak Wiederholt gitu. Coba diulang. When wir home office haben, wir Arbeit. home office arbeiten, wir brauchen mehr Konzentration und wir sollen länger arbeiten. Gitu. Oke, good. Das ist genug für die Antwort ya. Oke, itu untuk jawabannya. Temanya yang tadi sudah ya? Iya, yang Wonung Forman. Wonung Forman. Good. Nanti boleh dicicil untuk konsepnya. Ya. Sekarang aku tinggal menunggu yang relevan. Boleh mengkonsep yang tema baru ataupun membaca ulang lagi debat ataupun presentasi yang barusan ya. Oke, wir warten auf Revan. Lintang. Sekarang untuk Lintang berarti Möglichkeiten sudah masuk? Dari awal atau kaitan langsung, Frau? Möglichkeiten aja dulu langsung. Hier wird uns einige Möglichkeiten der Methoden zum Deutschlernen. Zuerst können wir selbstständiges Deutschlernen machen. Zum Beispiel mit dem Duolingo-App auf YouTube und kostenlosen Website. Und danach können wir an Deutschkurs teilnehmen. Drittens, zum Schluss können wir mit anderen Leuten oder Gruppen Deutsch lernen machen. Es macht Spaß, weil wir ins Café oder auf dem Park zusammen lernen. Das war's.
Möglichkeitennya. Oke, berarti sekarang langsung ke Vorteile. Nah, Tyler dibaca dulu ya. Oh ya. Boleh sambil yang penutupannya atau der Abschlussnya. Wood und Egi, sudah dijawab pertanyaan tadi, kira-kira tantangannya apa kalau langsung setelah Ausbildung? Iya, mungkin vielleicht die eine große Herausforderung ist die finanzielle Umstellung, während der Ausbildung erhalten wir eine Vergütung. Aber als Studierende haben viele kein regelmäßiges Einkommen mehr. Ähm, Terus die Arbeitsbelastung an der Universität höher ist als an der Berufsschule, was anfangs ziemlich stressig sein kann. Berarti tantangannya kalau langsung ini karena belum sempat kerja, berarti finansial juga nanti dari Belastungnya ya, beban dari Weiterbildungnya. Oke, good. This is good Antwort. Tema yang minggu depan sudah disiapkan juga, udah diketik. Frau, kalau yang Leben tuh boleh nggak? Atau udah sering? Leben udah sering juga ya. Oke, berarti aku ganti ya, Frau. Boleh diganti aja. Yang yang belum pernah Frau atau yang belum pernah ini Reisen heutzutage? Oh, boleh deh, Frau. Itu belum pernah ya? Reisen Belum pernah heutzutage. aja kan ya. Oke. Boleh yang itu aja diganti ya. Oke. Oke, good. Sekarang boleh tunggu untuk Ripo ya, mau dibaca lagi yang tadi debat dengan Ripo ataupun presentasi barusan atau mengkonsep sedikit-sedikit yang buat ujian ya, yaitu yang barusan adalah Reisen heutzutage. Oke, wir machen weiter. Dana, berarti sekarang dari awal Rademitel sampai ke Schluss. Sampai selesai, Frau. Sampai biar nanti langsung memilih tema yang untuk ujian. Guten Morgen zusammen. Heute möchte ich über das Thema Freundschaften pflegen sprechen. Freundschaften spielen eine sehr wichtige Rolle in unserem Leben, weil sie uns emotional unterstützen, Sicherheit geben und unser Wohlbefinden stärken. Trotzdem werden Eigenschaften im Alltag oft vernachlässigt, zum Beispiel wegen Arbeit oder Zeitmangel. Es gibt mehrere Möglichkeiten, Freundschaften zu pflegen. Dazu gehören regelmäßiger Kontakt über Nachrichten oder Anrufe, gemeinsame Zeit durch persönliche Treffen oder Freizeitaktivität sowie gegenseitige Unterstützung in schwierigen Situationen. Außerdem sind Ehrlichkeit und
Vertrauen grundlegende Elemente jeder Freundschaft. Eine Möglichkeit, die ich genauer erklären möchte, ist der regelmäßige Kontakt, auch wenn man wenig Zeit hat oder weit voneinander erfahren lebt, kann man durch kurze Nachrichten oder Telefonate zeigen, dass man aneinander denkt. Dadurch bleibt die Freundschaft lebendig und stabil. Eine großer Vorteil gepflegter Freundschaften ist, dass man sich nie allein fühlt. Freunde können zuhören, motivieren und emotionale Unterstützung geben. Außerdem tragen gute Freundschaften zu einer besseren psychischen Gesundheit und einer höheren Lebensqualität bei. Trotz vieler Vorteile gibt es auch einige Nachteile. Freundschaften zu pflegen erfordert Zeit und Energie, was im stressigen Alltag schwierig sein kann. Außerdem können Verständnisse oder En- Entlösungen entstehen, wenn Erwartungen nicht klar kommuniziert werden. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass Freundschaften zwar Pflege brauchen, aber sehr wertvoll sind. Meiner Meinung nach lohnt sich dieser Einsatz, weil Freundschaften unser, unser Leben bereichern und uns langfristig glücklicher machen. Das ist alles für mich. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Oke, coba sekarang ditulis pertanyaannya. Udah beres untuk Dana ya. Pertanyaannya, wie kann man die Freundschaften pflegen? Wie kann man Die Freundschaften pflegen? Freundschaften Pflegen. Wenn pflegen, pflegen, wenn schon eine Familie hat. wenn hat schon When Family. schon eine Familie hat. Hatnya di belakang. Family hat. Coba disiapkan dulu jawabannya. Ya, sambil nunggu Lintang, boleh dipilih untuk tema yang presentasi buat hari Minggu depan ya. Tanggal 15 untuk ujian, nanti diisi di daftarnya. Sekarang boleh konsep sedikit untuk bahan presentasi ataupun membaca-baca lagi yang debat dengan Lintang ya. Dan Lintang, sudah siapkah? Yang Versailles agak panjang, Prof. Sekarang yang konkret aja dulu ya. Nggak usah dari awal. Oh iya. Erwähne ich einige Vorteile und Nachteile. Der Vorteil belum hafal sih, Prof. Nggak apa-apa ya. Nggak apa-apa, baca-baca sedikit.
Ja, der Vorteil der ersten Möglichkeit ist, dass man flexibel lernen kann. Zum Beispiel wann, wo und wie. Äh, außerdem ist das kostenlos. Der Nachteil der ersten Möglichkeit ist, dass der Lernfortschritt, Lernfortschritt beim selbstständigen Durchlernen sehr langsam ist. Äh, der Vorteil der zweiten Möglichkeit ist, dass wir unser Ziel, Deutsch zu lernen, schneller, schneller erreichen kann, erreichen können. Aber es gibt auch die Nachteile. Man muss sehr viel Geld ausgeben, da es sehr teuer ist. Äh, und sonst der Vorteil der dritten Möglichkeit ist, dass es schwierig ist, Zeit zu finden, weil viele Leute bereits einen vollen Termin haben. Der Nachteil der dritten Möglichkeit ist, dass wir unser Wissen teilen und neue Leute kennenzulernen und kennenlernen. Kita langsung penutup. Ja. Zusammenfassen kann man sagen, dass wir alle Methoden des Deutschlernens nutzen müssen, damit wir unser Ziel erreichen können. Das war meine Präsentation. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Oke, good, Lintang. Nanti dicoba sekali lagi dari rada middle sampai akhir ya. Boleh sekarang dihafalkan dulu. Oke, Ripo. Vorteile, Nachteile. Oke, Frau. Diese Entwicklung hat sowohl Vorteil und Nachteil. Vorteil die Vorteil ist, dass viele Menschen kann Freundschaft viele Menschen dass man schnell neue Leute und internationale Freundschaften schließen kann. Die Nachteil ist jedoch kann man so viel Zeit verbringen und nicht alle Menschen im Internet erlesen kann. Itu sih, Bro. Penutupan langsung? Belum dihafalkan. Belum dihafal penutupan. Belum. Oke, silahkan dihafalkan dulu. Und Revan? Good. Nachteile? Ya, Bro. Oke. Dari awal ya, Frau. Hanya Vorteile aja. Vorteil dulu aja. Oke. Sprachen lernen hat viele Vorteile. Kann man besser mit Menschen aus anderen Ländern sprechen. Für die Arbeit und das Studium sind Fremdsprache
sehr hilfreich. Außerdem, außerdem kann man neue Kulturen kennenlernen. Es gibt auch Nachteile. Sprache lernen, Sprache lernen ist manchmal schwer und braucht viel Zeit. Trotzdem finde ich, dass Sprache lernen sehr wichtig ist, weil es für die Zukunft verbessert. Zusammenfassung, lass mich sagen, dass Sprache lernen sehr wichtig für die Arbeit oder im Alltag. Besonders Englisch. Das ist alles von mir. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Oke, Bitnation. Berarti Revan nanti tinggal dihafalkan dari awal ya, mandiri. Boleh, Bro, awal, Bro. Coba, Bro. Dari awal. Iya, silakan. Supaya lebih lancar ya. Oke. Guten Tag, alle. Ich habe ein Thema, das heute sehr aktuell diskutiert wird. Sprache lernen. Zuerst möchte ich mehrere Möglichkeiten vorstellen. Danach werde ich kurz erklären. Sprache sind wichtig, weil die Welt immer mehr miteinander verbunden ist. Außerdem hilft uns die Sprache, Menschen aus anderen zu verstehen. Deswegen haben wir seit Kindheit andere Sprache gelernt. Zum Beispiel Sundanis, Englisch und so weiter. Heutzutage lernen viele Menschen Fremdsprache, besonders Englisch. Viele junge Leute lernen Sprache in der Schule, im Internet, im Film oder in der Umgebung. Lupa lagi. Zum Beispiel lerne ich Englisch im Film. Zuerst verwende ich indonesische Untertitel, später wechsle ich zu englischen Untertiteln. Sprache lernen hat viele Vorteile. Man kann besser mit Menschen aus anderen Ländern sprechen. Für die Arbeit und das Studium sind Fremdsprache sehr hilfreich. Außerdem kann man andere Kulturen kennenlernen. Es gibt auch Nachteile. Lernen Sprache ist manchmal schwer und braucht viel Zeit. Trotzdem finde ich, dass Sprache lernen sehr wichtig ist, weil es unsere Zukunft verbessert. Zusammenfassung, lass mich sagen, dass Sprache lernen sehr wichtig ist für die Arbeit oder im Alltag, besonders Englisch. Das ist alles von mir. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Oke, gut. Revan, das war schon fertig ya. Sekarang coba schreibt bitte die Fragenformulier. Pertanyaannya, warum? Pertanyaan Boleh. apa, Bro? Pertanyaan dari presentasi barusan.
Ya, Warum ist warum ist Sprachenlernen mit dem Partner Sprachenlernen mit dem Partner motivierender motivierender als allein lernen? als Nah, itu aja pertanyaannya ya. Oke, saya di sini lihat udah siap semua ya. Aber wir können nicht heute Modul sprechen, Teil 1 und 2 probieren. Berarti kita nanti minggu depan sekalian dengan mempersiapkan besoknya ujian sambil tes yang hari ini ya. Oke, yang penting sudah siap semua, baik itu kelompok yang Nanda Revan, Dana dan Lintang, dan Ripo Egi ya. Oke, silahkan diisi bagi yang belum untuk tema yang ujian, tel 1 ataupun tel 2-nya. Untuk yang tel 2-nya yang debat, nanti kalian rundingkan dulu Lintang dengan Dana mau yang mana ya. Egi Oke. juga dengan Ripo dan Revan dan Dana ya. Tapi kalau presentasi masing-masing langsung ketik ya. Oke, die Zeit ist nächste Woche können wir gleich Modul sprechen probieren. Jadi nanti langsung grup yang pertama, kedua, ketiga, yang pertama adalah presentasi dulu, nanti saling tanya jawab ya, kemudian debat, dan seterusnya. Oke, baru kita konsep untuk besoknya ujian. Good. Habt ihr noch mehrere Fragen for me? Terkait ujian ataupun misalkan terkait dengan tema? Nein? Oke, sudah bagus persiapannya, sudah lancar, berarti metodenya kita sekarang hafalan aja ya. Untuk ujian mudah-mudahan lancar, dan seterusnya sampai ke Gute. Oke, alle? Bis nächsten Woche. Viel Spaß, schönes Wochenende. Auf Wiedersehen. Tschüss. Danke, Frau. Oke, bitteschön.